So klingt der Maschinenraum. Gucken wir. 1,0. Läuft. Hau rein. So, ich zeig's euch nicht. Das ist so. Das ist mein Schatz. Aber das hier. Naja. Langsam leiser machen hier. Genau. Also hier kann man zum Beispiel erkennen. Warten, bis er. Also wenn ich jetzt hier den Sender vorstelle. Für mich persönlich habe ich noch mal eine kleine